Bro, kannst du noch mehr essen? Hm, keine Ahnung. Ich hab noch Hunger. Kannst du deiner Mutter sagen, dass sie mehr für uns bringen soll? Na klar, kein Problem. Ach, danke. Kannst du ja auch extra sagen, dass nur du willst, nicht ich? Ansonsten ist es schon peinlich, wenn ich zu euch komme und euer Essen. Mama! Stefan hat gottlos Hunger. Oh nein, nein. Mein Sohn? Was ist los? Stefan hat noch immer Hunger und will, dass du ihm Essen bringst. Oh, kein Problem. Stefan, hat's dir geschmeckt? Ja, war lecker. Ich bin aber satt. Ich kann nicht mehr. Ehrlich, wir haben noch genug zum Essen. Nein, danke. Ich bin satt. Er lügt. Er hat mich davor angeflätigt, dich zu fragen, ob du ihm noch mehr Essen bringen kannst. Er ist nicht satt. Er verhungert gerade. Mein Sohn! Sorry, das musste sein.